angeschaut, dass ich das kann. Wir haben so als ein bisschen getandet, wir haben so, und die Jungs sind jetzt, sind die Freunde, dass die wieder rausgegangen sind. Also im Publikum war das fantastisch. Ja. Das brauchen wir als Bundes auch. Wir haben in Holland letztes Jahr so die Veranstaltung gehabt ohne Publikum. Ja, das gibt keinen Spaß. Spaß. Das macht Spaß mit euch. Dankeschön. Dankeschön an das Bobcat Füchtorf übernehmen im Eurocup-Finale 2022. Es ist der Wahnsinn! Es ist der absolute Wahnsinn!